Grüß euch miteinander. Ich werde euch hier gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Heute lese ich euch den Psalm 72 für einen Salomon. Gott, gib deine Rechtssprüche am König und die Rechtsordnung am Königssohn. Und mach, dass es so kommt. Er ist ein gerechter Richter über dein Volk und hilft deinen Elenden zum Recht. Die Berge bringen dem Volk der Frieden und die Hügel die Gerechtigkeit. Er verschafft den Armen im Volk ihres Recht und bringt den Elenden Hilfe. Er vertrappt die sie plagen. Er lebt, solange die Sonne scheint und solange der Mond leuchtet, von einer Generation zur anderen. Wie Regen strömt er aber auf die Matte. Wie ein Schütteli netzt er das Land. Während seiner Regierungszeit tut Gerechtigkeit wachsen und der Friede, bis der Mond vergeht. Er regiert von einem Meer zum anderen, vom grossen Fluss bis zum Ende der Welt. Seine Feinde müssen sich vor ihm bücken und seine Gegner lecken den Staub. Die Könige von Tarschisch und von den Inseln bringen ihm Geschenk. Die Könige von Saba und Seba zahlen Tribut. Alle Könige gehen auf die Knie vor ihm. Alle Völker dienen ihm dienen. Er rettet der arme Mensch, wo ihn um Hilfe angeht. Der Elend und der, wo ihm niemand hilft. Er hat Mitleid mit dem Schwachen und Armen. Er hilft dem Elenden wieder auf die Beine. Er befreit ihr Leben aus Unterdrückung und Gewalt. Ihr Blut ist für ihn viel wert. Er soll ein langes Leben haben. Man soll ihm Gold von Saba geben. Man soll ständig für ihn beten und ihn segnen den ganzen Tag. Im Land soll es Korn geben, mehr als genug. Das Gewächs rauscht auf den Bergen. Die Frucht steht wie im Libanon. Die Halme blühen wie die Blumen auf dem Feld. Sein Name bleibt auf ewig. Er wird gern gross, grösser, solange die Sonne scheint. In seinem Namen wünschen wir sich Segen. Und alle Völker anerkennen sein Glück. Gott, der Herr, wollen wir segnen. Der Gott von Israel, wo allein Wunder tut. Sein herrlicher Name wollen wir segnen auf ewig. Seine Herrlichkeit erfüllt ja die Welt. So soll es sein. Amen. Das ist der Schluss von der Gebet von David, dem Sohn von Isai.